Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu einer neuen Runde Forz mit dem guten Manu. Horz. Forz. Hallo. Forz. Ich bin der Manu, ich bin der neue Mitarbeiter. Herzlich willkommen zu Forz. Bitte helfen Sie mir, ich kann dieses Spiel nicht mehr. Ja, net. Tut dir net weh. Übrigens, Schatzimups. Ja. Siehst du wieder, wenn ich was bau? Ja, ja, sehr klar. Ja, find ich das ganz schön unfair. Kein Problem. Geräte. Na, komm. Zwei für Geräte. Warum schießt du schon? Warum net? Weil ich das net so sexy find. Was du sexy findest und was net. Das is schwierig, gell? Was mir alles gefällt und was net. Was is ja das? Gott, du bist sowas von draußen. Ja, tun Sie sich nicht runter. Net. Na. Ich habe absolut keine Ahnung, was ich hier mache. Das hab ich noch nie gehört. Ah, shit, ich hab was vergessen zum Bau. Das gibt's ja normal gar net. In dem Fall schon. Das kann doch nicht sein, du. Da, was, na? Da, da. Oh Gott, kostet das Geld. So viel Money hab ich nicht. Was möcht die Alte von mir? Na ja, sie hat schon irgendwo recht, aber ich versteh die Frage nicht. Was möcht die Alte von mir? Okay, mit dem kann ich leben. Kannst du das? Mhm. Find ich gut. Schon irgendwie. Mensch, Mann, du. Du, wennst wissetst, wie's um di steht. Oh, du, wennst wissetst, wie's um di steht. Oh Gott. Dann dat's di eigentlich ganz anners sehe. Du mir schon, ui. Fragst di net wieder. Das is ja so ein Knaller. Ich hab schon Kacke in der Buchs. Okay. Kannst du da das bitte unterlassen? Nein. Obst du das bitte unterlassen kannst, hab ich gefragt. Nein. Ja, find ich gar nicht gut. Find ich döfte. Find ich jetzt so an sich gar nicht gut. Find ich döfte. Ja, find ich überhaupt nicht toll. Shit. Was denn? Das geht nicht gut aus. Das geht nicht gut aus. Warum denn? Wetter denn? Ja, weil ich Angst, nein, ich hab ein bissel Schwitzerl in der Hosen. Ein bissel schon. Aber irgendwie gefällt mir das nicht, was du tust. Versteh ich. Scheiße. Hallo, was kostet? Das gefällt mir absolut gar nicht. Das find ich absolut nicht okay. Ja, freilich is der noch explodiert. Der hat jetzt wirklich gar nix dafür gekonnt. Der is so unschuldig. Es läuft nicht ganz so, wie es sollt. Oh Gott. Das war's. Oh Gott, ich brenne! Gut. Verdammt. Warum brennst du denn da oben ei? Das is doch scheiße. Wie lang kann denn so was brennen? Das geht mir voll übel auf den Sack. Na, wirklich? Jo. Da hinten brennt's auch. Warum brennt's denn überall? Was hast denn du mit den Waffen da? Ich? Gar nix. Ja? Nix da. Hallo? Grüß dich. Absolut kein Dusel, du. Und alles verschossen. Das war's. Das is ein Scheiß Ernst. Hä? Ah, fuck. Fuck, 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 fuck. Oh, Commentary is halt net so, du. Na, ich bin überfordert. Ich wär gern überfordert. Geh weiter. Alter Vatter. Das wird a längeres Match. Ich seh's schon kommen. Ja. Das wird a One-Stop, du. Do noch zum Kämpfen. Was? Hat do noch zum Kämpfen? Na, na. Nicht. Gut. Na, na. Ah, Blutsack, jetzt darf einer rauskommen do. Sag ich nicht, ey. Lass mich mal in Ruhe. Mein Name ist Manuel, gib niemals auf. Schmang mol rauskarten. Meinen Nachnamen darf ich nicht sagen, sonst haben wir da ein Problem. Ah, da brennt's! Kann noch gar nicht sein. Zack. So. Och, ich bin so überfordert. Jetzt hör auf, mir immer da Tutorials angeben, ja, hab Bock auf Tutorial. Weg mit den. Und do am Sauna nicht mal dran bauen, das, ja. Halt, stopp, halt, stopp, halt, stopp! Nicht mehr Maps. Fuck, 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 fuck. Never surrender. Okay, weiter. Ah, do brennt alles! Hab net uffbasst! Ich war uff mein Gegenangriff konzentriert. Ah, jetzt is nur noch Much, was ich do mach. Alle sitzen drüber. Hi. Alle. Ganz innen in seiner Hosenbuchs oder was drin. Kriegt ma do koi Händ net außer? Na. Was is denn das für Kung Fu? Gut, zack. 22 Minuten schon. Is wurscht! Ich komm aber aa net durch. Es is der Abschluss, weil ich net durchkomm. Das Schlimme ist, du gibst mir null Möglichkeiten. 0,0. Seh ich gar net ei. Ich lass di net wieder in Forz gewinne. Von mir aus wie zum Gespött der Leute, weil ich do so an Much bau, aber scheißwurscht, solang's funktioniert. Ich hab das halt kaputt gemacht. Das freut mich jetzt schon, jetzt tot. Hilft das was? Können wir das machen? Das ist unwahrscheinlich, was du da machst. Boah, das ist unwahrscheinlich, was ich da mach. Probieren wir's. Irgendjemand hat erwischt. Ja, fast keine Energie mehr. Was war denn da dabei? Ich weiß nicht. Was war denn das für ein Mörser, bitte? Ich weiß nicht. Alter Verwalter. Komm, das gibt's ja gar nicht. Komm, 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 please God, please God, please God, schneller, lohn halt auf. Please God, give me some of these. I can cheat. Das war's. Ja! Fuck, Alter! Gott sei Dank is sie um mich. Leck mich doch alles am Arsch. Dei Festung war uneinnehmbar. Alter. Gut, aber wenn's eich genauso gefallen hat, obwohl's ein wenig länger gedauert hat, liken nicht vergessen und wir sehen uns dann vielleicht zu der nächsten Runde. Runde voll Forz. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.